Don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Grüß dich zurück bei Fallout 4. Wir werden jetzt wieder mal eine kleinere Dies-und-Das-Aufnahme machen. Hätt ich ma gedacht, haben wir da noch irgendwas herinnen? Nö. Oh. Wie man das liegen lassen kann. I understand it not. Da kommen die Siedler eh zusammen. Da war ja mal. Was guckst du so? Halt's Maul, du Arsch. Drogen. Ich hätt gesagt, wir gängen wieder mal ein bissel einkaufen. Und mal schauen, was in die Siedlungen alles so umetum liegt für uns. Schlacke. Oh, cool. Hast du mit Cassie Dalton gesprochen? Ein Jammer, das mit ihrer Familie. Ja. Die zwei können wir verkaufen. Das können wir verkaufen. Die Splatterkanone können wir wieder mitnehmen. Endlos, endlos, Gamma, Glück. Oh. Naja, viel Kohle war das jetzt net. Bin ich schon ein bissel enttäuscht. Geht's los? Nein, noch nicht. Später. Irgendwann einmal. Wenn ich Bock dazu hab. Oh. Where's Gebräu? Das können wir brauchen. Suppe. Schlingerbrei. Und da haben wir Yao-Guai-Leder. Oh, und Kleber. Schön. Also das befriedigt mich grad. Die Menge an Kleber, die befriedigt mich wirklich. Das ist wie ein Masturbationsassistent, dir sag ich's. Schön. Kaffee, ganz wichtig. Oh, Espresso. Ein bissel an Tee. Also es ist schon praktisch sowas, wenn du sowas hast, gell? Okay, passt. Wir machen jetzt mal einen kleinen... Was zum Geier ist ein Synth überhaupt, hä? Das weißt du nicht? Vor dir steht einer, du Zack. Ich lass mal eine Diagnose laufen, während du arbeitest. Lass dir Zeit. Die Minigun braucht man nicht, wir haben eh so viel davon. Mächtiger Automatikverschluss, okay. Unterhebelgewehr haben wir auch schon so viel. Braucht man nicht, braucht man nicht. Wächter des Aufsehers, den können wir, glaub ich, eh nimmer stärker machen. Wo ist bitte dieses eine jagt gewaltig, das wollte ich. 25 Prozent mehr Schaden. Großes Schnelllademagazin. Magazin ist das. Gell? Nur, dass du das weißt. Wir belassen's so. Dann hammer a bissel Reichweite aa mit den Schas. Verdammt. Ich weiß nicht mehr, ob ich diese Woche mein Bad schon hatte oder nicht. Mei. Heutzutage verlassen sich zu viele Leute auf Gewalt als Problemlösung. Wissmer schon, Nick. Schau dich um, dann siehst du, wozu das führt. Wissmer schon, Nick. Ich sag jetzt einmal dazu nix mehr. Verbessert. Oh. Wenn der Nebel uns nicht holt, holen uns die Stürme. Schnelllademagazin. Langerweil. Okay, das lassen wir. Gut, einmal zurück ins Commonwealth. Und einmal bei uns in die Siedlungen. Wart einmal, was könne mer denn noch mitnehmen? Die halten mer uns. Klein, fein, mein. Die verkaufen mer, die brauchen mer net unbedingt. Ich bin kein Freund von die. Wie du willst. Ich bin kein Freund von die, wie heißen's, von die Minigun, ich weiß net, das is, ja, ich mein, jedem das Seine, gell? Mir das Meine, wart einmal kurz. Hey! Ich bin ganz Ohr. Wie läuft's mit der Jagd nach Eddie Spender? Ma. Ich bin noch auf der Suche. Lass mich einfach wissen, wenn du sie gefunden hast. Ja. Hey! Ich höre dir aufmerksam. Kann ich was für dich tun? Du musst aus deiner Power-Rüstung raus. Na klar doch. Na klar doch. Dann raus mit dir. Du alter Sudellump, du. Gut. Wir werden jetzt mal kurzzeitig zurück ins Commonwealth reisen. Was ich geil gefunden hätt bei dem Spiel, wenn's wirklich mehr in den Survival-Aspekt gegangen wär und du zum Beispiel jagen gehst und solche Sachen, ja. Sanctuary. Aber ich glaub, das war dann zu viel gewesen für die Engine. Sie ist nicht unbedingt die beste. Und a bissel was möcht ich einkaufen in, wie heißt's dort? Hilf mir. In Nuka World, genau. Schade is halt nur, dass Sanctuary dann später so bedeutungslos wird. Weißt, du fangst da in der Siedlung an und dann wird es so bedeutungslos. Boah. Das geht. Da hammer aa so viel herin überall. Was hammer da? Ah, das is alles aus dem Automatron DLC, genau. Da war ja was. Was is da? Ah. Das sind alles so die Sachen halt. Ja. Was is da herin? Nix. Was? Genau das. So. Ja. Hey, Carla. Hallo. Willst du handeln? Zeig mal, was du so hast. Wenn du was kaputt machst, musst du's kaufen. Ja, was willst denn bei dem Scheißdreck noch hinmachen? Da musst du ja kompletter Blitzer sein. 347. Naja. Wir werden sicher noch was machen da. Aber vorerst einmal eins nach dem anderen. Du suchst hoffentlich keinen Ärger. Ich such nur Ärger. Was anderes dät ich mir gar net trauen. Ich. Ja? Was? Ein einfaches Leben ist das nicht. Ja, ja, es habts alle nie Zeit zum Reden, das is ja das Problem. Weil hättets ihr nämlich mehr Zeit zum Reden, kunnet mer uns ja glatt auf en Café irgendwo hiehucken, damit wir da. Was tust du jetzt, Dirndl? Ah ja. Schaut's einmal. Da is a Gunner drinnen. Da is jetzt das falsche Kabel weggenommen. Dein letzter Fehler! So sieht Gerechtigkeit im Commonwealth aus. Na bitte. Man will ja nichts vergeuden, nicht wahr? Nein. Wie gesagt, das is heut wieder so a Dies-und-das-Folge, da können mer a bissel einmal andere Sachen machen. Kabel abbringen. Und reparieren. So da. Passt. Ah, bei die Abernathys hammer aa noch nix gemacht. Da hammer aber was gemacht. Ah. Da gibt's. Wo hab ich den gekauft? Beim Lidl? Ich glaub, beim Lidl. Gibt's so en guten. Oh, nicht schlecht. Gönn ich, du schaust. Da gibt's so en guten Schoko-Cappuccino, so en Pulverkaffee. Ma weißt, wie gut der is? Nur, warum haben wir so viel Klumpert? Ah, ich hab ja die, ja. Ich höre keinen Mucks. Und jetzt frage ich mich, warum? Du bist der oberschlauer Detektiv, du. Hi, wie? Ja. Ich wollte nur ein paar Sachen tauschen. Na klar. Na klar. Gut. Boah, schau, was mer da noch alles zu tun haben. Boah, das is a Wahnsinn, Alter, was mer da noch zu tun haben. Wir müssen zum Wahnsinnigen müssen mer aa noch. Scheiße. Zum, na, wie heißt der? Hilf mer. Ah, zum Virgil müssen mer aa noch. Auf den hab ich komplett vergessen. Ich alte Dorfhupen. Naja. Das müssen mer aa noch weitermachen. Alter, das Spiel is so riesig. So. Gibt's da irgendwas? Nö. Da ma a weg, da ma weg, da ma weg. Oh. Die schweren Teile, die halten ma uns. Madame, diese Frage müssen Sie sich leider selbst beantworten, weil ich sie nicht weiß. Er ist verschwunden. Wir treiben einfach in Wert auf. Nicht wieder. Bitte, komm nicht wieder. Mei. Ach so, ein Hosenscheißer. Hast du das jetzt gehört? Da ist irgendwas. Warum muss es nur so still sein? Was zum... Andere Frage, warum muss eigentlich immer was sein, wenn wir da grad am Bauen und am Basteln? Kapiere ich nicht. Ich verstehe es nicht, ich verstehe es nicht. Oh. Da könnt ma jetzt eigentlich hergehen. Also wir haben ja einen Transfer gemacht. Ich bin ein Trottel. Dann. Da unten haben wir keine Siedlung. Da haben wir auch nix gemacht. Da haben wir aber was gemacht. Wir haben wieder einen Hund. Geil. Ja, wir haben wieder einen Hund. Ist das geil, Alter. Okay, da bin ich gleich geil dabei. So, Kupfer zu die Bude und im nächsten Hund. Wie haben wir denn dort schon? Eins. Ja, du Versorger, du. Die erste Minuteman-Rüstung hat sie uns weggenommen. Zwei Hund. Oh. So da. Aus dem Weg, aus dem Weg, da bin ja ich noch hier, da bin ja ich noch hier. Holladio und holladiö. Uns geht's einfach zu gut hier in dieser Welt. Boah. Ihr Schweindeln. Es wird immer besser. So, wo haben wir denn noch eine Siedlung, wo wir ein bissel mehr haben? Haben wir da überhaupt irgendwas gemacht? Das wissen die gar nicht mehr. Keine Ahnung, wie viele Blasen ich hab. Ich hoff nur eine. Was? Was? County Crossing. Jetzt interessiert mich, was gibt's da schon? Hoppala. Gibt's da schon eine Mission? Oder is die Mission Dingenskirchen halt, ja. Weil was ich mich nämlich erinnern kann, gehört County Crossing zur Hauptgeschichte vor die Minutemen. Nö. Mein Rücken tut weh, meine Füße tun weh, alles tut weh. Der Kopf aa. Schaut net danach aus, als hätten die da Hilfe nötig. Sag einmal, die waren ja zu zweit. Ah, da is der zweite Trottel. Hallo. Hoffentlich bist du nicht einer dieser Synths, die mich ausspionieren wollen. Na, nur so. Nur a Synth, der euch ausspionieren will. Zuerst spioniere ich euch aus und dann, ja. Und dann gibt's Haue im Gestüt. Na, schick, schick. Aber ma noch a bissel was basteln. Schneid dir nichts ab, was du nachher vermisst. Du, ich vermiss schon so viel in meinem Leben. Wenn ich Gänsehaut bekommen könnte, dann an einem Ort wie dem hier. Du, ich find den aber relativ geschmeidig und schön. Ich weiß net, das hat so was Morbides. Man gut, das Commonwealth hat generell was Morbides an sich. Fort Strong müssen wir noch säubern vor die Dingenskirchen. Jetzt schauen wir mal in die Burg, ha? Wie sehr ich diese Musik im Hintergrund liebe und wie sehr, Alter. Ja, die Burg, da wird sich's noch ausspielen, das sag ich da, aber ich will das alles noch a bissel ausbauen. Wir brauchen a bissel mehr Schutz, wir brauchen, ja, den ganzen Arsch voll. Ja? Was? Was, was? Da sagt ma: „Grüß euch, Schweinsbeich“ oder so, keine Ahnung. Gut. Was hat denn die Mami zu verkaufen? Hi Piper, hi Dogmeat. Nun, dieser Ort ist auf jeden Fall mal was anderes. Richtig, Piperchen. Du geile Nudel, du. General. Bäh. Da is auch noch so viel herin, ich werd gleich narrisch. Schaut euch das an. Wenn du mir eine zweite Duftkerze basteln könntest, wenn du schon dabei bist. Ich hab a Idee. Die is net einmal so schlecht. Wart einmal. Was is denn da in die... Da is a T6. Power-Rüstungen. Ich weiß, dass keine Meldungen vorliegen, weil der Preston halt die Schnauzen. Das feier ich voll. Wo is jetzt eigentlich die Dingensfrau? Hallo, Ma'am. Hey. Grüß dich, Preston, du alte Gurken. Haha. Hey, wie geht es dir? Ja, danke, sehr gut. War ich schon lang nimmer da bei die Heinzis und... Oh! Was gibt's? Hey, General. Entschuldigung. Werden die Vorräte knapp, General? Nö, absolut net. Zeig mal, was du da hast. Na klar, General. Die Vorräte werden eh net knapp, aber ich möcht schauen, ob's was hast. Vielleicht kauf ich da sogar was an. Ich halt's net aus. Es is, ja, den Scheiß kannst haben, den Scheiß kannst haben. Die Splitterminen kannst haben. Die braucht ma net. Braucht ma net. Die Gamma-Kanone hätt ma verkaufen können. Weg. Hat sich das jetzt... Ma, ich bin so dumm, Alter. Willst du Vorräte auffüllen? Jo. Zeig mal, was du da hast. Das haben wir gerade vorrätig. Du brauchst aber net wiederholen, Madame. Dir sag ich's. Wir haben verkauft die Bärenfallen, die Impulsmine, die drei Splitterminen, die Todeskrallenhand, die Todeskrallen-Dingensbums vom Dingsbums und der da. Ja, weißt was? Leben und leben lassen. So, da. Aber is ja wieder mal schön im Commonwealth, oder? Was sagst du? Ma. Ja, das wird noch atemberaubend werden. Spätestens dann, wenn wir uns mit der Bruderschaft anlegen und die Bruderschaft ins Zerreißen anfangen. Haha! Ich halt's net aus. Und demnächst werden wir uns auf Spectacle Island konzentrieren, wenn wir in Far Harbor fertig sind. Aber bis wir in Far Harbor fertig sind, wird es noch ein Weilchen dauern.